Liebe Leute, was macht man, wenn man reich ist? Die einen, die bunkern einfach alles und bringen es auf die Bank. Aber es gibt auch eine andere Möglichkeit. Wir haben ja so einen grossen Reichtum mit dem Evangelium, wo wir haben, dass wir einfach nicht anders können, als dass wir es teilen. Im Herbst, an der Hoffnungswoche, wenn wir das mit allen machen im Embrachertal. Und unser Referent, den wir haben, der Ralf Kunz, der kommt diesen Sonntag zu uns in den Gottesdienst, dass wir ihn kennenlernen können. Darum lade ich dich ein zu dem Gottesdienst am Sonntagmorgen, um dich einstimmen für die Hoffnungswoche dann im November, zum erfahren, um was es überhaupt geht, was die Vision dahinter ist, um den Referent, der Ralf Kunz, besser kennenlernen. Wir werden ihm auch all unsere kritischen Fragen stellen, die wir parat haben. Und vor allem auch zum mehr vom Evangelium angesteckt werden, was für eine wunderschöne, kraftvolle Botschaft, was für ein Reichtum wir haben, wo wir mit allen Leuten teilen wollen. Und zwar in ganz Embrach und Umgebung!